Killing me softly with this song, telling my whole life. 3, 2, 1, Topless! Ja, ich bin auf dem Dach. Ja. Oh, wir haben die Erdbeben gehabt, das ist geil. Jetzt gibt es nur noch Earthquakes, Mann, mit dieser Gun. Nur noch Earthquakes. Oh, da ist ja einer. Level 1. Woo! Bitch, nicht mit mir! Boom, you dead! Oh, scheiße. Ah, wo so bist du jetzt? Ich gedacht, fuck. Oh, boy! Woo! Easy! Ich sag ja, nur noch Earthquakes gibt's mit der Gun. Nur noch Earthquakes. Alle weg. Jetzt gibt's Chicken Dinner und zwar durch Erdbeben. Ich sag's euch. Achtung, ich höre eine Karre. Oh, wer Da. An der Straße unten. Mein Gott, was ist das für ein Double? Bam! Hat sicher hure viel Leben abgezogen, wenn es dir Komm schon, komm schon. Boom! Boom! Go, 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 go! Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Ah, oben, oben. Ah, fuck, ich bleib hängen. Fuck, Mann. Ich bin hängen geblieben. Wow, okay. Super Sache. Ah. Nein, scheiße. Aber die fucking Ah, haben wir noch erreicht. Fucking Ah, Gas! 3, 2, Ein Elektriker 1. in dem Fall. Bikini! Hinter der Scheuer. Ja, komm mal durch. Jetzt fahrst du aber nicht in die Scheuer rein, oder schon? Nein! Ja, warte, wir müssen die Zone kommen. Okay, das war's. Boah, What the fuck, Mann? Was ist das? Top 10. Top 10! Wenn wir fucking Top 10 erreichen. Alex. Ja, Alex. Weißt du, er verreckt immer als erstes und nachher bringt er uns im Auto noch zusätzlich um. Scheiße. 3, 2, 1, jawohl jetzt! Ja, er ist schon rausgekommen, wir müssen. Also, fuck off. Top 10! Da ist Hof. Da ist Marcel, renn mir doch nicht vor. Perfekt. Perfekt gelandet, Mann. X, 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 alles aufnehmen. Wo sind die Bastarde? Da. Woo! Boy, you're down. Oh, da, noch mehr. Achtung, ich bin down. Achtung, er kommt ab und zu hin. Ich hab mich voll geblendet. Hinten am Verbrauchen, oder? Bist du einfach weggesegelt, Mann. Ich wollte uns gleichzeitig killen. Himmel! Top 10! Ja. Konzentriert euch mal, Mann! Einfach mal konzentrieren! Hure Siech! Alles rasieren! Alles! Fucking Shit Game, echt! 3, 2, 1, easy! Oh, Scheiße. Überall. Scheiße, Jetzt hat hat mich er's aber. geschafft. Überall gesehen, ich will Aber er hat nicht keine mehr. Munition mehr. Er hat gerade keine Waffe nicht mehr. Jawohl. Ah, ist aber schade, dass du schon weg bist, Mann. Top 10, Mann! Zweiter Platz, die beste Leistung heute Abend, wirklich. Zweiter! Drum stellt der Erich auf Taktikmode um. 3, 2, Ja, 1, sicher. Chicken Dinner! Top 10, Mann! Top 10, alles andere ist Mayo. Hat mich gefreut. Nein! Er hat grad früher geschossen, der Wichser. Fuck! Bitch! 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 Ah, Mann! Ich möchte doch ein bisschen Spirit hören. Ja, gut. Also wenn das dein Spirit ist, dann hören wir am gescheitsten jetzt gerade auf.